Moin Leute, ich heiße euch ganz herzlich willkommen zu einem neuen Video. Und zwar ist jetzt endlich das Budenwochenende angesagt. Also ja, das Wochenende, an dem die Weihnachtsfeier stattfinden wird. Und ja, es gibt noch einige Vorbereitungen, die wir auf jeden Fall machen müssen. Unter anderem, ja, werde ich heute das Holz zur Bude bringen, was wir noch bekommen haben. Also ja, der Aaron ist so nett und stellt uns ein bisschen Holz zur Verfügung, was wir noch nehmen können für die Bude. Und ja, das werden wir heute noch zur Bude fahren. Dann ja, gibt es noch ein paar kleinere Einkäufe zu erledigen und alles Mögliche. Und ja, dann würde ich sagen, starten wir auch rein in das Video. Leute, das Ding ist, es kommt jetzt vielleicht so rüber, als hätten wir letzte Woche gar nichts gemacht, weil ja, jetzt ist ja schon das Budenwochenende. Aber tatsächlich haben wir letzte Woche die ganzen Lebensmittel und sowas eingekauft. Also ja, wie ihr hier seht, wir haben insgesamt 3 Päckchen Pappbecher gekauft. Ja, dann hier noch ein paar Gabeln und Messer und so. Also, Löffel sind's. Ja, es wären ja so ungefähr 20 Leute, schätze ich mal. Deswegen, ja, wir haben noch so einen 50er-Pack Teller gekauft und alles. Hier noch auch so ein bisschen was Weihnachtliches zu essen. Wir haben einiges an Pudding, also das soll ja auch, also wir machen das ja so, dass halt am Samstag dann alle Leute kommen werden. Und am Freitag machen wir noch unter uns so eine kleine Runde. Und am Sonntag machen wir dann auch nochmal unter uns so ein bisschen, ja, früh shoppen und früh gemütlich was essen und so. Dann haben wir hier Kaba Vanillepulver gekauft, für Milch und alles. Noch so ein bisschen Tee, den wir dann machen können. Ja, jetzt ist der Pudding da unten. Aber egal. Warte mal, nee, warte, den verliere ich sonst. Den muss ich erstmal wieder da rausholen. Ja, perfekt, Digga. Ja, hier haben wir noch so ein paar Zimtrollen gekauft. Dann ein bisschen Karamellpopcorn, Spekulatius. Also alles so ein bisschen weihnachtlich. Das war eigentlich auch das Hauptziel. Dann haben wir hier insgesamt, also noch so ein Sixpack Mixery. Also die anderen Leute bringen wahrscheinlich Alkohol mit, deswegen haben wir jetzt nicht viel Alkohol gekauft. Und ein paar Knusperflocken, vor allem die Dinger sind übel teuer, die kosten irgendwie 3 Euro oder so. Dann haben wir hier noch 2 große Colas, ein paar Schoko-Weihnachtsmänner und insgesamt 4 Liter Eistee und nochmal 4 Liter Milch. Milch werden wir wahrscheinlich auch noch mehr mitnehmen. Aber das war vor allem erstmal das, was wir letzte Woche gekauft haben, Leute. Und was jetzt auch noch ganz wichtig ist, also gleich gehen wir das Holz holen, was noch beim Aaron zu Hause ist. Und ja, Leute, hier liegt ja noch das restliche Zeug rum, was wir gekauft haben. Und ich habe auch schon mal getestet, ob die Lichterketten funktionieren. Und die gehen auf jeden Fall. Also ich persönlich finde es richtig geil. In der Nacht sieht es halt nochmal viel geiler aus. Aber es ist schon richtig geil. Und ich würde sagen, da mache ich jetzt erstmal in die anderen auch noch überall Batterien rein, dass wir die dann nachher gleich mitnehmen können. Ach so, stimmt. Und der Pinguin, der braucht ja auch noch Batterien. Ja, weil das müssen wir nachher alles erstmal überhaupt zur Bude transportieren. Und natürlich haben wir letzte Woche auch noch ein bisschen an der Bude weitergearbeitet. Wie gesagt, letzte Woche habe ich halt gar nicht gefilmt. Aber ich zeige euch dann später, wenn wir dort sind, was wir alles gemacht haben letzte Woche. So Leute, also ich habe mir jetzt erstmal noch die restlichen Batterien besorgt, die wir noch brauchen. Also ich glaube, da fehlen noch irgendwie 1, 2 oder so, aber das sollte dann eigentlich passen. Und dann hat mir mein Vater noch von der Arbeit so Wasserkanister mitgebracht. Also da war ursprünglich mal Seife drinne. Also hier, ja, Handsoap, Rosé. Ja, das sind 2 5-Liter-Kanister und einmal ein 10-Liter-Kanister. Das heißt, wir haben dann insgesamt 20 Liter Wasser, die wir benutzen können, die wir halt auch brauchen zum Kochen und alles Mögliche. Ja, und er hat mir nochmal hier insgesamt 2 Packungen Glühwein und 2-mal Kinderpunsch mitgebracht. Ja, ich denke mal, ein bisschen mehr Glühwein müssen wir noch kaufen, aber der Kinderpunsch, den kann man auch verdünnen und so viele trinken, denke ich, kein Kinderpunsch, deswegen wird das passen. Ich würde sagen, ich koste jetzt erstmal, ob er noch irgendwie Seife rausschmeckt oder so, weil das wäre vielleicht nicht so praktisch. Also erstmal kurzer Seifencheck. Ja Leute, ich habe mir mal hier so einen 5-Liter-Kanister mitgenommen. Also erstmal, ja okay, er riecht schon noch massiv nach Seife. Aber ich glaube, bei 5 Litern sollte der Geschmack eigentlich nicht mehr vorhanden sein, hoffe ich mal. Das wäre auch nicht so gut. Am besten schon kaltes Wasser, weil sonst gefriert es schneller. Ja, 5 Liter werden aber schon schnell, muss ich zugeben. Die Frage ist, ob man auch überhaupt 5 Liter reinkriegt. Steht ja irgendwo eine Grenze. Das sind nur Maße 1, 2, 3. Ja, das sind 4,5 Liter momentan. Ich weiß nicht, ob ich da jetzt noch irgendwas reinkriege. Wäre eigentlich schon gut. Okay, jetzt läuft es spätestens über. Aber ich sollte noch was reinbekommen haben. Ja. Sollten so 4,75 Liter sein. Ich glaube, ich schöpfe den Rest nochmal so ein bisschen einzeln rein. Das wäre, glaube ich, ganz praktisch. Ach ja, ich wollte ja kosten. Alter, ich bin echt gespannt. Wenn das jetzt noch so nach Seife schmeckt, wäre echt nicht so gut. Haben wir hier irgendwo ein Glas? Alter, nee. Ja, okay, ich koste einfach so, Leute. Oha. Ich erst mal den Deckel ausspülen. Nicht, dass der... Ich koste einfach aus dem Deckel, Leute. Und ich meine, selbst wenn es noch minimal nach Seife schmeckt, das Wasser
Wird ja eh in jedem Fall abgekocht. Deswegen ist es auch nicht so schlimm. Also ist besser, als wenn da irgendwie vorher Öl drin gewesen wäre oder so. Schmeckt 1A nach Wasser. Gut, gut. Das ist schon mal wichtig und richtig. Ich hoffe, mein Vater hat die anderen Kanister auch so gut ausgespült. Ja, okay, super. Ja, warte, dann mach ich noch den Trick. Ich glaube, das könnte ewig dauern. Eigentlich übel sinnlos. Stimmt, den 20 Liter Kanister kann ich da nicht mal befüllen unter dem Wasserhahn. Ich glaube, das ist ein bisschen kritisch. Ja, Leute, wie auch immer. Ich würde sagen, ich melde mich dann wieder, wenn ich die anderen Kanister fertig befüllt habe. Ja, Leute, ich habe doch nochmal einen kleinen Positionswechsel durchgeführt. Und ich habe den anderen auch nochmal ordentlich befüllt. Also ja, die 2 5 Liter Kanister sind jetzt schon voll. Ja, aber hier geht es besser, weil hier kann man den Wasserhahn so rausziehen. Da funktioniert es halt wirklich viel besser. Und da kriegt man auch den Kanister auch vernünftig voll. Okay, der riecht irgendwie nach... Ja, doch. Es gibt mir so ein Flair von irgendwelchen Pilzen oder so. Der riecht übel nach Champignons. Digga, was... Flüssige Seife in Klammern rosa. Das riecht übel nach Pilz. Ja, okay. Wird hoffentlich noch schmecken, das Wasser. Ich glaube, meiner 10 Liter Kanister dürfte halt schon noch ein bisschen länger dauern zum Auffüllen. Ja, okay, schneller geht's halt nicht. Es dauert schon ein bisschen. Ja, okay, 5 Liter sind ungefähr voll. Aber ja, Leute, hier die beiden 5 Liter Kanister sind jetzt schon mal voll. Das heißt, das sollte, also ich hoffe eigentlich, dass wir am ersten Abend jetzt nur die beiden 5 Liter Kanister brauchen, dass wir praktisch dann die 5 Liter Kanister wieder mit nach Hause nehmen können und die kann man auch zu Fuß tragen. Aber ein 10 Liter und 2 5 Liter Kanister wieder aufzufüllen, wäre halt ein bisschen anstrengend, deswegen wäre es gut, wenn wir nur die beiden kleinen am ersten Abend alle machen. Und ja, Leute, ich will dann eigentlich auch morgen nach dem Frühstück direkt wieder zur Bude gehen. Also nicht nach dem Frühstück, sondern nach dem Aufstehen. Ich will eigentlich das ganze Wochenende jetzt wirklich nur bei der Bude sein und bei der Bude essen und nur zum Schlafen nach Hause kommen, weil das will ich mir bei den Temperaturen jetzt wirklich nicht zumuten, das Schlafen. Aber ich werde auf jeden Fall das ganze Wochenende jetzt nichts zu Hause essen. Okay, der 10 Liter Kanister ist auch voll. Ich würde sagen, da koste ich mal. Nee, schmeckt auch eigentlich an sich nach normalem Wasser. Nur irgendwie diesen Geruch, den man hat, den spürt man halt so leicht im Geschmack. Das ist ja eigentlich so wie Air-Up. Das ist halt eigentlich so ein Placebo-Effekt. Also das schmeckt eigentlich gar nicht danach, aber man denkt irgendwie, dass es danach schmeckt. Aber nee, schmeckt schon nach normalem Wasser. Also alles gut. So, machen wir hier mal noch den letzten Schluck voll. Na, ein bisschen geht da schon noch rein. Okay, damit ist der auch voll. Ach, scheiße, jetzt habe ich den ganzen Boden voll getropft. Super ehrlich. War ja mal mega schlau. Vielleicht sollte ich den hier erstmal unten ein bisschen abtrocknen. Okay, Leute, dann haben wir die Kanister schon mal alle voll. Ja, also wir haben hier so 2 von diesen komischen Wegen hier voller Holz. Und das dürfen wir alles... Ja, also das kann man gerade nicht so gut sehen, weil hier auch ein Hänger davor ist. Der muss dann halt mal rausgeschoben werden. Auf jeden Fall, ja, es sind halt größtenteils auch noch nur so Bretter. Ja. Und halt so was Langes. Da müssen wir mal schauen. Ich kann ja versuchen, auch von drin noch ein paar Dinge einfach trotzdem mit raus zu schmuggeln. Also es sollte eigentlich gehen. Moin Leute. Ja, also wie fange ich das jetzt an? Wir haben jetzt den nächsten Tag schon. Ich habe gestern leider nicht nochmal gefilmt. Ja, also wir haben ganz normal das Holz vom Aaron geholt, haben das hier alles hergeschafft. Ja, hier ist noch ein bisschen was drin und da im Holzlager ist auch noch einiges. Ich glaube, ich muss mal wieder ein bisschen nachlegen. Das wäre auch gut. Ja, Leute, also wir haben gestern uns schon einen richtig chilligen Abend gemacht. Also heute ist der richtige Budenabend, wo dann auch die ganzen Leute kommen. Gestern waren wir so ungefähr, ja, zu 5 würde ich jetzt schätzen. Warte, zu 5? Ja, so zu 5, nee, zu 6 waren wir, glaube ich. War auf jeden Fall ein sehr chilliger Abend gestern. Wir haben auch schon einige Bratwürste gegessen und so. Und ja, wir bereiten hier gerade alles wieder vor, dass auch heute der Abend richtig chillig wird. Also machen hier überall Kissen und Decken hin und so. Und wir haben auch gestern Pudding gegessen abends. Und ja, die Pfanne ist ein bisschen ranzig. Ich glaube, die muss dann mal ein bisschen Wasser ins Feuer stellen. Übrigens, unser Wasser, das ist hier gefroren. Also wie das in der Hütte aussieht, weiß ich nicht. Aber das Wasser hier ist auf jeden Fall gefroren. Das müssen wir mal hier in die Nähe vom Feuer stellen. Ja, hier soll es wieder auftauen irgendwie. Ey, gestern hatten wir es auch zu nah ans Feuer dran gestellt, das Wasser. Und dann ist das hier geschmolzen, die Verpackung. Aber es ist zum Glück wieder einigermaßen ganz hier. Also, ja. Wir haben übrigens auch die ganzen Lichterketten hier aufgehangen. Also, das sieht man jetzt halt am Tag kaum. Aber hier ist eine Lichterkette überall. Und ja, die kann ich euch heute Abend einmal zeigen, wenn es dunkler wird. Und das Geile ist, Janis, seine Mutti, hat sogar noch extra Schwedenfackeln gekauft für uns. Also wir haben noch 2 Schwedenfackeln, die angeblich 2 Stunden brennen sollen. Hier, der Baum ist übrigens auch alles schön dekoriert und so. Wir müssen noch ein paar Weihnachtskugeln aufhängen, weil ja,
Es sieht ein bisschen leer aus bisher. 4 Stück sind erst dran und hier liegen noch einige rum auf jeden Fall, die wir aufhängen können. Ja, also gestern, ich kann euch mal kurz ein Bild einblenden, wie es gestern Abend schon mal aussah. Mit der Beleuchtung und so, also ich fand es extrem geil. Ja, wir haben hier früh jetzt auch schon wieder die Decken aufgebaut und alles. Also die waren da hinten drinnen in der Nacht, weil ja, die sollen ja nicht komplett einfrieren, die Decken. Und ja, am praktischsten ist eigentlich der Bollerwagen, von dem haben wir auch das Holz von vorne, also man kann ja mit dem Auto nicht bis hier ranfahren, haben wir von vorne bis hierher transportiert. Ja, war auch auf jeden Fall ganz praktisch. Und was macht das Brett hier eigentlich? Eigentlich komplett nass, aber wird schon gehen, hoffe ich mal. Feuer brennt auf jeden Fall und es ist jetzt auch wieder eine Glut da, Leute. Das war so ein Krampf, dieses Feuer heute anzubekommen. Erstmal haben alle Feuerzeuge heute nicht funktioniert, heute früh wegen der Kälte. Also wir waren heute früh 9:30, sind wir erst einkaufen gegangen, haben nochmal insgesamt 50 € ausgegeben für die Wiener und 2 Packungen Bratwürste haben einfach 20 € gekostet. Also irgendwie 10 Bratwürste für 20 €. Ja, hier, jeder hat irgendwas mitgebracht. Könnt ihr ja selbst sehen, die Cola hier von gestern ist übrigens gefroren und der Justin hat da, warum auch immer, noch Eierlikör reingemacht. Aber könnte ein richtig geiler Abend werden. Da sehe ich mich ehrlich gesagt, abends ist es halt hier wirklich so chillig, wenn das Feuer an ist. Und das Feuer ging heute einfach überhaupt nicht an und der Arvid hatte so ein Stück also so ein bisschen Nachfüllgas dabei. Das haben wir aufs Feuer gemacht und da gab es die übelste Stichflamme und auf einmal hat alles perfekt gebrannt. Und ja, jetzt helfen die gerade mit Mo, weil der Mo ist auch gerade angekommen. Wir haben es gerade so ungefähr um 12. Und ja, dann bringt der Mo das ganze Essen für heute vorbei, weil der ist ja mehr oder weniger der Koch. Wir müssen hier den Tisch noch ein bisschen aufräumen. Und ja, da kommen auch schon alle angelaufen. Geil. Ja, und die anderen kommen dann auch alle gleich. Moin. Ja, Leute, ich melde mich dann mal wieder in ein paar Stunden. Und jetzt gehen wir uns, glaube ich, erstmal noch ein paar Wienerchen zum Spätfrühstück. Sugar and tea and rum. One day when the tonguing is done, we'll take our leave and go. Soon may the Wellerman come to bring us sugar and tea and rum. One day when the tonguing is done, we'll take our leave and go. Hier alles. Hier. Wenn die Polizei nachher kommt, Moin Meister. Ja, war das nicht so. Was passiert hier eigentlich gerade? Ich werde überall eingeengt. Billig Aaron neben teurem Aaron. Ordentlich. Ich sag, gib mal Geld. Auf der Welt gibt es Geschenke. Digga, was habt ihr hier gemacht? Was zur Hölle ist das? Wollt ihr hier Flaschen verbrennen? Steine haben sich auch gelöst. Generell, ihr habt ja sehr viel Flaschen und Müll rumliegen lassen. Wichtigster Punkt, der Bollerwagen, der da stand. Top, dass ihr den mitgenommen habt. Ja, also, dadurch, dass ich dann gestern Abend nicht mehr dabei war, räume ich das alles jetzt auf. Danke, dass ihr meine Sachen mitgenommen habt. Wirklich danke. Das war jetzt die größte Befürchtung, die ich hatte. Aber ich wusste, ich kann auf euch vertrauen. Ich hoffe, ihr hattet einen nicen Abend gestern. Hoffe ich einfach, dass ihr den noch hattet. Gut gefressen habt ihr ja alle auch. Getrunken auch. Ja, auf jeden Fall, wie schon in der Audio gesagt, Wiederholungsbedarf. Das wäre doch das Beste, was wir machen könnten. So, meine lieben Freunde, wir haben es jetzt am nächsten Morgen. Ich denke mal, ich habe euch vor dieser Szene hier noch ein paar Sachen von dem geilen Abend gestern eingespielt. Ja, wir waren tatsächlich exakt 19 Leute, also es war vielleicht eine Stunde, in der wir vollzählig waren oder so. Und ja, jetzt haben wir gerade Sonntag, also den Tag nach der Weihnachtsfeier. Und ja, wir sind gerade dabei, wieder alles aufzuräumen. Und jetzt kochen wir uns noch ein bisschen entspannt Nudeln überm Feuer. Also ja, hier sieht es
überall aus wie keine Ahnung was. Alles schmutzig. Boah, Digga, die ranzigen krass. Ich komme erst von der Nudel. Die ist zwar noch nicht fertig, aber egal. Ah. Ja, hier ist auch alles angefangen. Also ja, das müssen wir alles nachher noch ausräumen und aufräumen und wieder nach Hause bringen und sonst was. Also ein bisschen ranzig, aber egal. Das Feuer brennt halt auch nicht mehr so gut. Tatsächlich unsere Holzreserven, die wir in 3 Tagen verbraucht haben, sind komplett alle geworden. Ich stehe mal da kurz das ganze Ding drüber. Und das ist das einzige Holz, was wir gerade noch haben, was noch auf dem Feuer ist. Und ja, wir machen gerade entspannt noch Nudeln mit Tomatensauce. Entspannt, ja. Und dann Justin gönnt sich gefrorenen Eistee. Ja, eigentlich alles, was wir gestern hier irgendwo hingestellt haben, ist komplett gefroren. Oh, stimmt, wir können uns auch nachher noch so einen geilen Apfeltee gönnen, den haben wir gestern komplett vergessen. Ja, auf jeden Fall, Leute, es war gestern irgendwie, noch in der Nacht waren es minus 10 Grad oder so, minus 12 Grad sogar noch. Und es war echt verdammt kalt. Am Feuer hat man es gerade so ausgehalten und gestern war auch noch das kleine Feuer hier an. Sieht man, denke ich, dass das an war. Und die Schwedenfackeln, die hier standen, waren auch an. War eigentlich richtig chillig. Ja, war ein echt geiler Abend und jetzt, also ich war jetzt 3 Tage nur zum Schlafen eigentlich drinne und ansonsten dauerhaft bei der Bude hier. Und ja, das war's dann jetzt mit dem Budenwochenende, denke ich mal. Soll ich mal kurz rausstellen? Dann können wir uns alle ums Aufräumen und ja. Bei 1000 Abos gibt es ein Lambo zu gewinnen. Dann ist ja jetzt auch schon, dann was? Bei 1000 Abos gibt es ein Lambo zu gewinnen. Nee, dann ist ja auch schon so gut wie Weihnachten. Und selbst hier die Schokolade ist komplett gefroren, Leute. Also alles, was wir irgendwie essen wollen oder so früh, müssen wir immer wieder aufs Feuer stellen. Auch den Wasserkanister mussten wir erstmal wieder... Also eigentlich immer erstmal, wenn wir ankommen, müssen wir erstmal Feuer machen, das Wasser wieder erhitzen und alles mit dem erhitzten Wasser sauber machen. Und dann können wir irgendwas kochen oder so. Wo sind die Handschuhe? Die anderen von mir. Da drüben. Gib mal kurz den rechten Handschuh bitte. Und Leute, was auch eine richtige Gönnung war, der Mo, sein Vater hat einfach erlaubt, dass der Mo so einen Heizstrahler mitnehmen konnte. Übrigens, Leute, schaut mal, wie es hier runtergeht. Ich weiß nicht, ob das auf Kamera so rüberkommt, aber es ist schon brutal. Oh Digga, bist du blöd. Ja, hier ist Apfelmus, tauen wir auch gerade entspannt auf, weil ich Bock auf Apfelmus habe. Und irgendwie wollte das keiner zu den Eierkuchen, warum auch immer. Aber ich habe auch richtig Bock auf Nudeln. Und hier ist übrigens der Heizstrahler, der ist echt extrem geil. Ja, dann würde ich sagen, melde ich mich später wieder. Der Rauch, Digga! Wofür ist Dass wir jetzt weitermachen am nächsten Tag. Ja, der Eistee ist einfach so Killer, ne? Hat der Justin schon die anderen Videos reingeschickt? Ich weiß Nö. nicht. Und die Cola, die haben wir auch gut durchbekommen. Dazu gibt's nachher ein Video. Boah. Oh, der Rauch. Und Len, du musst ja auch solche Chillig, oder? mit einem anderen Tier. Es kommt wieder Wasser schon ein bisschen. Ne? Echt, ist gut. Hat der einen Stock, mit dem ich reinfixen kann mal oder so? Nee, ich hab keinen. Lifestyle Nummer 1. Und einfach Cola-Eis selbst gemacht. So geil. Oh, das ist so geil. Willkommen im Harzer Leben der Bude. Am Tag danach, wenn alles gefroren ist. Digga. Das ist einfach krank. Die Sachen, wo man überhaupt nicht denkt, die gefroren sind, sind trotzdem gefroren. Der Senf, Alter. Da drüben auch alles gefroren. Und wer hat bitte diesen scheiß Weihnachtsmann in den Baum gesteckt? Was steht denn da an der Kugel? Ist das Genau Ketchup? den hier. Steht irgendwas an der Kugel dran? So Leute, ich bin jetzt wieder zu Hause angekommen, also um genau zu sein schon seit ungefähr 2 Wochen. Ich bin jetzt bisher nicht dazu gekommen, nochmal eine Abmoderation aufzunehmen, aber auf jeden Fall habe ich mir gedacht, ich rechne nochmal kurz aus, was das ganze Wochenende jetzt so insgesamt gekostet hat. Und zwar haben wir da erstmal 80 € bezahlt, also bei den ganzen Baumärkten und so, für die ganze Weihnachtsbeleuchtung. Das war eigentlich schon extrem teuer, wenn man so überlegt. Also das waren 80 €. Dann haben wir beim Einkaufen insgesamt 40 € nochmal gelassen. Da waren wir dann bei 120 plus 20 nochmal. Also wir hatten im Kaufland 44 € nochmal ausgegeben und dann nochmal insgesamt 20 im Aldi. Also insgesamt würde ich sagen nochmal 60, 70 € fürs Einkaufen. Dann muss man auch überlegen, da Justin hat nochmal eingekauft für 50 € insgesamt. Und im Netto waren wir dann auch nochmal für, ich glaube, 13 €. Also waren die nochmal, da war ich nicht mehr dabei. Und dann hatten Jan und seine Mutti noch für insgesamt 50 € verschiedenes Holz und Schwedenfackeln und sowas gekauft. Also insgesamt dürfen wir bei über 200 € sein. Ich blende euch jetzt mal eine Summe ein, was es insgesamt gekostet hat. Ja Leute, auf jeden Fall nach der Weihnachtsfeier war es direkt erstmal wieder komplett warm. Also direkt nach der Weihnachtsfeier
während der Weihnachtsfeier waren es irgendwie minus 10 Grad die ganze Zeit. Und dann nach der Weihnachtsfeier war es richtig warm und hat übelst geregnet und so. Deswegen wären die Lichterketten fast kaputt gegangen. Also eine ist auch kaputt, aber die anderen konnte ich zum Glück alle noch retten. Also die haben irgendwie den Regen überstanden, obwohl die nicht wasserdicht sind. Ich weiß auch nicht, wie die das geschafft haben. Ja, wir waren jedenfalls 19 Leute insgesamt. Alle waren sehr zufrieden mit der Weihnachtsfeier und so. Und ich denke mal, wir werden irgendwie sowas in die Richtung wieder machen. Also an sich hat die Kälte jetzt auch uns nicht so richtig gestört. Ist halt nur wegen, ja, es wird dann halt am Rücken übelst kalt und sowas. Aber dadurch, dass man Feuer hat, ging es ja eigentlich einigermaßen. Und unser Holz hat auch zum Glück gereicht noch für den Samstag. Also am Sonntag hatten wir dann schon richtig Holzprobleme. Aber ja, das ging zum Glück gerade noch. Und ja, ich habe dann noch ein bisschen Kleinholz im Wald zusammengesucht. Und deswegen haben wir auch noch einen kompletten Sonntag überstanden. Ja, dann Leute, ich denke mal, das Video kommt dann am 1. Januar on. Und deswegen hoffe ich, ihr seid gut ins neue Jahr reingerutscht. Werden natürlich weitere Videos kommen dieses Jahr. Und ja, dann würde ich sagen, wir sehen uns dann beim nächsten Video wieder. Bis dann, macht's gut und ciao Leute.